Sag einmal, was machst denn du da? Ich bring den Adventskranz in Ordnung. Warum? Was stimmt leicht mit dem net? Ja, da sind ja nur Kerzen drauf. Ja und? So. So muss das ausschauen. Sag einmal, spinnst du? Warum? Das heißt doch: Advent, Advent, ein Lichtlein brennt, erst eins, dann zwei, dann drei, dann vier. Verstehst du? Vier! Das heißt vier! Vier? Bist du da sicher? Ja, aber sowas von. Wie du meinst. Sag einmal, kann das sein, dass du mich absichtlich falsch verstehst? Nein, ich weiß jetzt gar nicht, was du meinst. Warte mal, du, der erste Advent war schon, oder? Müssen wir gleich zünden. Es ist schon der zweite. Der zweite? Ah ja, dann. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.